So, es geht jetzt zum ersten Spiel gegen Manchester City. Die haben wir ja dreimal zu Gast jetzt, wenn wir so auf den Plan schauen. Und zwar als erstes in der Champions League im Halbfinale. Da haben wir ja Bayern München ausgehaut. Erfolgreich. So, pass auf. Die spielen in Blau. Kennt man das auseinander? Ja, schon, oder? Die Aufstellung. Oh, die schaut nicht so gut aus. Unsere Abwehr ist etwas angeschlagen. Ich hoffe, es ist kein Fehler, dass wir jetzt den Ersatztorwart rein tun. Dann müssen wir den außer Tor. Denn ich spiel immer ungern mit die schlechten Spieler. Wen tu ich denn jetzt rechts außen? Haben wir gar keinen mehr. Ich glaub mal, der muss drin bleiben. Hilft gar nix. Und Innenverteidiger müssen auch drin bleiben. Wobei, einen kann außer Tor. Dann haben wir zwar keinen Ersatzinnenverteidiger. Wir nehmen dafür Garcia mit. Dodo muss auch daheim bleiben. Oscar ist auch nicht fit. Nehmen wir Canales mit. Und Krul bleibt auch daheim. Dafür nehmen wir den mit. Gut, und so starten wir ins Halbfinale. Und ich hoff, wir sind genauso erfolgreich wie in den letzten Spielen in der Champions League. Da waren wir ja ganz gut eigentlich. Neeskens, gleich mal den Ball noch gefangen. Zidane. Silva. Ja, das war nix. Farfán. Spielt eine gute Saison. Cabaye. Und Ronaldo. War die erste Torchance. War schon mal nicht ganz so schlecht. Und die erste Ecke. Die war nix. Agüero. Wieder Silva. Zidane auf der linken Seite. Ja, das war nix, Freund. Und Ben Arfa erwischt den. Ja, da wird er noch abgefälscht. Es gibt die zweite Ecken. Und die geht, ja, ins Leere. Gar nix. Demba Ba eilt zurück. Erfolgreich und holt dann einen Einwurf raus. Ryan Taylor spielt halt für Dodo, weil der überhaupt nicht in Form war. Dzeko auf Beckenbauer. Agüero. Mit einem Schussversuch. Gibt es Ecke? Nix. Ronaldo, jawohl. Nächste Chance, der hat die erste aa schon gehabt. Littbarski. Gut gemacht, ganz gut gemacht. Ben Arfa. Jawohl, da ist doch Ronaldo. Bei der dritten Chance klappt's endlich. Und es ist, wir spielen auswärts, gell? Das ist ein Auswärtstor. Das ist schon mal ganz gut. Also wir sind in einer guten Position. Und wenn man so nachdenkt, wir könnten alle drei Titel gewinnen. Im Grunde könnt mer's Triple gewinnen, wenn wir weiterhin so erfolgreich bleiben. Aber an das möchte ich eigentlich noch gar nicht denken. Ja, da ist der Ausgleich. Und so schnell kann's gehen. Es war Dzeko. Ja, Moment einmal. Moment einmal. Der war doch aus, oder? Moment. Ja, oder? Da, der Schiedsrichter sieht das normal. Ja, also ich find es, der Ball war im Aus draußen. Aber gut, das muss ja nichts heißen, gell, dass wir da irgendwie einen Ausgleich kassiert haben. Man muss ja so denken, gegen Dortmund haben wir verloren im Hinspiel und dann haben wir es im Rückspiel 7:0 weggehaut. Demba Ba mit der Riesenchance. Nochmal. Das war noch ein Nachschuss von Ben Arfa. Und das gibt die erste Gelbe. Und zwar gegen Neeskens. Jetzt geht's ja noch, aber im Rückspiel sollte man vielleicht keine gelben Karten mehr einfangen. Nicht, dass dann irgendwie ein wichtiger Spieler gesperrt ist im Finale, wenn wir so weit kommen sollten. Und das war Abseits von Dzeko. Spielt der eigentlich noch bei Manchester City? Weiß man gar nicht, oder? Bei Wolfsburg war er sehr erfolgreich. Aber in England, glaube ich, ist er gar nicht so gut dran. Glaube ich zumindest. Zumindest hört man nichts mehr von dem. Ja, die Flanke war gar nicht so schlecht. Zum Glück hat er nicht getroffen. Aber gut, im Moment steht's 1:1. Und wenn wir im Rückspiel 0:0 spielen, dann werden wir ja weiter. Weil wir ein Auswärtstor haben. Ja, Ben Arfa mit dem rechten Fuß ist nix. Gut, das ist die erste Halbzeit gewesen. 1:1, verdient für beide Seiten. Wobei wir schon einige Chancen mehr gehabt haben. Und wechseln mag ich jetzt, glaub ich, noch net. Für rechts hinten haben wir gar keinen. Neskens kann da hinten spielen. Das dann aber vielleicht später erst. Aber Santon spielt bisher fehlerfrei. Ronaldo. Und das war genau die richtige Position für Ben Arfa. Leider verschisst er ihn. Da hat er ihn sich nämlich auf den linken Fuß legen können. Zidane. Ja, Beckenbauer probiert's da mit dem Fernschuss, aber Butland kann ihn halten. Die erste Ecke für Manchester. Und die geht auch ins Leere. Und wieder Dzeko. Ja, bei Kopfball ist er natürlich im Vorteil mit seiner Größe. Oh, das war nix. Doppelpass, Agüero. Ja, sie versuchen's. Taylor. Neskens. Santon. Ja, mal einen riskanten Pass spielen, aber die hat nicht hingehaut. Und es gibt, ja, das gibt Gelb gegen Taylor. Wobei das jetzt auch nicht so schlimm war. Santon, was tut denn der da rum? Da geht er doch gar nicht hin. Ronaldo rennt, in der Mitte Ben Arfa. Ah, na, Demba Ba ist es. Da ist Ben Arfa. Pass kommt, oh jawohl. Und Ronaldo wollte wieder tricksen. Gut, den hat er nicht ganz erwischt. Ja, das war nix. Oh oh, Agüero hat freie Bahn. Und Butland. Wobei der gar nicht so gut geschossen war. Denn wenn er richtig getroffen hätt, dann war der drin gewesen. Nächste Torchance per Gewaltschuss. Es wackelt. Wir wackeln hinten in der Abwehr. Dritte Ecke. Jetzt aber weg damit. War nix. Libaski. Aguero is vorbei. Zum Glück is koaner da von die Engländer, also von Manchester. Vierte Ecke. Es liegt a Tor in der Luft, und zwar für Manchester. Im Moment san mer am Zittern. Farfan. Neeskens. Ja, sag einmal. Das war doch a Foulspiel. Jetzt glaub ich, mag ich wechseln. Jetzt dan mer. Oder dan mer den, der kann den ja außen spielen. So, dann den da her. Dann bringen mer Henderson. Und für Ben Arfa bringen mer Sinclair. Oder Teixeira, der spielt nämlich rechts. Vorsicht, die kommen schon wieder. Kompany. Zidane erwischt ihn zum Glück nicht. Und Dzeko haut ihn drüber. Ja, 11 zu 9 Torschüsse. Und wir haben nur noch ein paar Minuten. Vielleicht überleben wir die. Ich hoff's zumindest. Hat nicht gehaut. Beckenbauer. Das war Foul an Aguero und gibt die gelbe Karten. Macht er den direkt aus der Entfernung. Und Butland sicher. So, ein bissel Zeit lassen. 4 Minuten gibt's. Zeit lassen. Wir lassen die Zeit ablaufen. Ich möcht nämlich nix mehr riskieren. Und wir sind ja im Vorteil. So, also er pfeift ab. 1:1. Im Moment schaut's gut für uns aus, denn wir haben ein Auswärtstor geschossen. Gut, es muss nichts heißen, jetzt wenn die anderen im Rückspiel zwei schießen, dann schaut's für uns schlecht aus. Aber wir haben durchaus einen kleinen Vorteil. Und Real hat unentschieden gespielt.